Feindkontakt! Ist das der Freiberg? Ich hab ihn getroffen! Ich glaub emol nicht. Feindkontakt! Oh, das war doch e Offizier, oder? Na, aber nicht der Freiberg. Also unsere Leit sin schon noch do. Wo is denn der? Sollen mer vielleicht e Granat werfen? Dann werren mer uns wahrscheinlich wieder selber in die Luft sprengen. Allerdings. Mit den Granaten is es e bissel ungenau. Feindkontakt! Und er kann anscheinend um d'Ecken schießen. Feind! Ach, da oben da noch. Ja, wie machen mer denn das? Feindkontakt! Wo is der anner? Den müsst mer jetzt normal sehen. Hey, das war unser Heim. Die Munition geht uns aus für die Thompson. Aber das is überhaupt kein Problem. Da hinten sin se. Feind gesichtet! Oh, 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 oh. Is nicht gut. Feindkontakt! Da sind sie! Feind in Sicht! Getroffen! Oh, das sind doch unser Haufen. Wir stehen unter Beschuss! Waren das alle? Nein, das waren noch mehrere, oder? Da is ein Verletzter. Aber das waren doch nicht alle Gegner, oder? Hab ich doch viel mehr gesehen. Oder stehen die da am anderen Ende? Feindkontakt! Oh oh. Feindkontakt! steckt denn der? Da hab ich en gesiehn. Kimmt der? Seh ich aber aa net. Da is er. Getroffen! So, hammer wieder en neie Helm. Den annern hammer schun wieder verlorn. Un da is keiner. Was is eigentlich mit unsere Leit? Sin die alle da? Ach, der zwote hängt da draußen. Oh mei, oh mei. Was treibt denn der da hinten? So, jetzt sin se wieder alle da. Folgt mir! Weil die müssen immer in Hörweite sei. Man sieht da unten auf unsere Profilbilder, sieht man da so ein kleines Ohr. Und sobald es da ist, dann sind die in Hörweite und wir können es befehligen. Jetzt geht er mal weg. Was macht denn der da? Jetzt gehn mer. Da durch, oder? Na doch, gehn mer durch. Genau, da gehn mer lang. Da sind sie! Ach, der da. Der letzte, letzte. Oh, hat der tatsächlich Selbstmord begangen? Eine Stielhandgranate, die nemmen mer mal mit. Könne mer eventuell noch brauchen. Und die Herren, kemmen die jetzt, oder? Folgt mir! Brauchen die eine extra Einladung? Jetzt ist die Musik da ein bissel nervig. Die machen mer ein bissel leiser jetzt. Auf geht's. Feind! Günther von Freiberg. Und wir sollten vielleicht nicht so durch die Gegend hetzen. Sonst geht die schief. Zudem müssen wir die ganzen Container durchsuchen. Was macht der da drin? Da ist keiner. Und da geht's nicht rein. Kemmen die alle? Ich denk schon mal. Wo hat sich der Freiberg versteckt? Da haben wir so einen Herrn. Feindkontakt! Feind in Sicht! Er ist tot!